sehen wir wieder mal die wahre Natur des Hu-Kindes. Es geht bloß um mich, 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 mein Brief, meiner. Es ist nicht so, wie Sie denken. Das ist nicht nur irgendeiner, das ist der Brief, verstehen Sie? Ach, was du nicht sagst. Lass mich raten. 20. Dezember, kleines Kind auf der manischen Suche nach einem wirklich wichtigen verlorenen Brief. War das vielleicht eine Liste von Forderungen an Santa? Das sind keine Forderungen. Es ist mehr ein Wunsch. Kein normaler Wunsch, ein wirklich wichtiger Wunsch. Und wieso schreibst du ihm dann? Wenn es so wichtig ist, dann würde ich ihn doch lieber persönlich fragen. Oh, aber natürlich. Niemand hat ihn je gesehen. Mein Fehler. Komm schon, Max, verschwinden wir. Mach's gut, Hundi. Hören Sie, wenn Sie schon für etwas um Entschuldigung bitten, dann bitten Sie um Entschuldigung für das. Da tränen einem ja die Augen. Das liegt aber nicht an mir. Haben Sie es denn nicht gehört? Die Bürgermeisterin will, dass Weihnachten dieses Jahr dreimal so groß wird. Das bedeutet dreimal so viele Lichter, dreimal so viel Eierpunsch, dreimal so viel... Informationen wie nötig. Der war gut. Ich verstehe. Das kann bloß einer von Ihren kleinen Scherzen sein. Endlich kommt mal was von Ihnen, das ausnahmsweise witzig ist. Ja, ich scherze gern. Aber nein, das ist diese wirklich... Weihnachten dreimal so groß. Es ist schön, dass Sie sich so darüber freuen. Toll. Nein, es ist echt ein Vergnügen, Sie mal lachen zu sehen. Albert ist eine Sprache, die ich nicht verstehe. Sie sind zum Schreien und tschüss auf Nimmerwiedersehen. Bis die Tage. Wunderschön, oder Max? Dies, mein kleiner Freund, ist das Rehnhorn. Dieses Schmuckstück ahmt perfekt den Paarungsruf des Rentiers nach. Merke auf! Oh, Hallöchen. Zicklein, entschuldige, ich wollte nicht dich rufen, sondern ein Rentier. Was war das? Hau ab, zieh Leine! Eigenartige Ziege. Der heutige Tag war toll! Wir haben gemeine Sachen angestellt, und zwar mit Stil. Max, du kennst die Regeln. Du schläfst in deinem Bett und ich schlafe in... Oh nein, nicht du auch noch. Max, hast du ihm etwa den Hundeblick beigebracht? Bitte, ausnahmsweise. Das Päckchen, das ist unser Feind. Ihr werdet den Wunsch haben, es aufzumachen und das Spielzeug rauszuholen. Aber das dürft ihr nicht! Wenn ihr es schafft, das Geschenk zu überwinden, ist die große verbleibende Hürde der Lebkuchen. Seht ihn euch an, in all seiner roten, zuckrigen Pracht. Nein! Ist denn das zu fassen? Disziplin! Wir müssen... stark sein. All der Überfluss, der Wahnsinn, es ging nur um Gier. Das bedeutungslose Zeug brauchte niemand hier. Der Grinch war sehr gründlich, er ließ nichts zurück. Bei seinem Wettlauf gegen die Zeit, gegen Freude und Glück. Es gab ein paar Hürden bei seinem Coup. Eine wütende Katze. Ein schlafwandelnder Huhn. Danke, Mami. Ich wünsche Ihnen fröhliche... Sie sind ein gemeiner Fiesling. Jetzt weiß ich, was ich tue. Der Plan ist folgender. Ich stehle Ihnen Ihr Weihnachten. Nein! Wir müssen... stark sein. Ja.
Das ist der lauteste Schnee, den ich je im Leben gehört habe. Es kann losgehen. Ja, Mann, Sally. Ihr Hase nimmt die Haut. Jetzt reisen wir mit Stil. Ho, ho, ho. Autumn decoration, town, down. You can ask Max how to play a round. Who is this mean fellow with his skin all green and his teeth all yellow? Max, ich befördere dich. Du wirst meinen Schlitten anführen. Was? Max? Ja, Max! Der Grinch. Max, du kennst die Regeln. Du schläfst in deinem Bett und ich schlafe in... Woher kennt ihr den Hundeblick, Max? Bitte. Ja, mein Mann. Wow! Illumination! In einer Stadt genau wie eurer. Wenn eure Stadt ein Traum wäre. Das ist wunderschön. Lebte der griesgrämigste Griesgram. Du liebes Lieschen. Den die Welt je gesehen hat. Du bist gemein, du, Mr. Grinch. Du bist kuschelig wie ein Kaktus. Und oh, was denn das? Und Schachmatt. Schon wieder. Was geht hier vor? Was? Die Bürgermeisterin will, dass Weihnachten dies Jahr dreimal so groß wird. "53 Jahre lang hat mir Weihnachten nichts als Kummer gemacht. Endlich weiß ich, was zu tun ist. Ich werde Santa Claus und stehle ihnen ihr Weihnachten. Wenn er es in einer Nacht ausliefern kann, kann ich es in einer Nacht stehlen. Was hat Santa, was ich nicht habe? Das war gemein. Das ahmt perfekt den Paarungsruf des Rentiers nach. Pass auf. Oh, Hallöchen. Entschuldige, Zicklein, ich wollte nicht dich rufen, sondern ein Rentier. Der Grinch. Das ist der lauteste Schnee, den ich je im Leben gehört habe. Fred. Okay.